Klassik-Event im Parktheater. Opernfans werden am 19. Juni auf der Open-Air-Bühne im Plauner Stadtpark voll auf ihre Kosten kommen. Dann gastieren hier Paul Potts und Laura Alonso zusammen mit der Philharmonie Leipzig. Wie deren Chefdirigent Michael Köhler gestern mitteilte, werden bekannte Melodien beispielsweise aus Nabucco oder La Traviata erklingen. Jens-Uwe Köhler vom Parktheaterverein ist besonders froh, dass man mit Paul Potts den Gewinner der britischen Ausgabe von Das Supertalent für die Veranstaltung in Plauen gewinnen konnte. Ein Jahr lang habe man die Verhandlungen geführt, so der Vereinschef. Um auch regionale Künstler mit einzubeziehen, wird die Singakademie Plauen an diesem Abend mit von der Partie sein. Damit nichts schief geht, will der Chefdirigent der Philharmonie Leipzig bis dahin noch einige Proben mit den Sängerinnen und Sängern abhalten. Das Klassikkonzert beginnt am 19. Juni um 20 Uhr. Anderthalb Stunden vorher öffnet das Parktheater seine Pforten.